Willkommen bei Megaenglisch und der dritten Folge mit Tiervokabeln. Ohl, Eule, Chicken, Huhn, Cock, Hahn, Pigeon, Taube, Coral, Koralle, Shark, Hai, Giraffe, Chimpanzee, Schimpanse, Crab, Krebs, Krabbe, Moose, Elk, Elch, Llama, Llama, Donkey, Burrow, Esel, Camel, Kamel, Sheep, Schaf, Goat, Ziege, Tiger, Tiger, Beaver, Biber, Guinea Pig, Meerschweinchen, Naked Mole Rat, Nacktmull, Crocodile, Krokodil, Gecko, Gecko, Frog, Frosch, Krokodil, Gecko, Braнем east tambahine. EINTLAUGE EINTLAUGE